Hey, Herrchen! Selbst wenn wir Ombas- und Tiosanteil abziehen, dann bleiben immer noch über 6 Millionen. Da traue ich Dicke für eine kleine Weltreise, für eine kleine Villa Kölnig. Hier denkst du dann, was der Lotte-Psychologe gesagt hat, ne? Unauffällig bleiben, nix vom Gewinn verraten. Ja, aber freuen darf ich mich schon noch, ne? Ja. Oh, oh, oh! Good morning, life. Good morning, son. How are your skies above? Gee, it's great to be alive and in love. Guten Tag. Ah, der Herr-Psychologe. Hat diese Woche keiner im Lotte gewonnen, den Sie beraten können? Äh, doch. Ich bin aber nur für Ihre Familie zuständig. Jetzt mal ehrlich, Sie kommen doch nicht zweimal die Woche hierher, nur weil wir Ihnen so gut die Haare schneiden, oder? Hallo, Rüdiger. Hallo, Elfi. Na, sind die Haare über Nacht mal wieder einen halben Millimeter nachgewachsen? Ja. Gibt's auf deiner Musical-Schule ein nettes Mädchen oder einen netten Jungen? Oma, ich bin nicht schwul. Wenn schon. Good morning, life. Good morning, birds. Sing out your happy tune. Feel so good, cause I'll be seeing her soon. Eifersüchtige Männer, ne? Das sind doch die Allerschlimmsten. Mein Rudi ist anders. Sind doch alle Männer gleich. Wenn man denen zwischen die Beine tritt, dann haben die doch sofort eine Gehirnerschütterung. Die Frauen, die denken auch immer nur an das eine. Nee, Claudia nicht. Ach komm. Die hätte ich jeden Tag bürsten können. Hannes. Ja, wir haben ja auch nicht. You've got to give a little, take a little, take a little, and I'll let your poor heart. Oh, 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 oh. Heilige Mutter Gottes. Nee, nee, das ist die Claudia. Ich zieh mir kurz weit über.